Hi, ich bin Slimy Slow. Viel Spaß beim Video, meine Freunde. Heute springen wir auf Feuerwehrautos. Wir haben 5 verschiedene in verschiedenen Größen und dazu sogar eine echte Feuerwehrwache mit Blaulicht und Sirenen. Hört ihr das, Kinder? Neben mir seht ihr ein Flughafen-Löschfahrzeug. Das ist mein Lieblingsauto. Das ist da, um Flugzeuge zu löschen, und dafür hat es auch so eine große Scheibe. Aber wir fangen erstmal mit einem kleineren an. Das hier ist das Einsatzleitfahrzeug. Hier fährt der Feuerwehreinsatzleiter. Aber heute springe ich mal drauf. Hopp! Uiuiui, seht ihr, wie viel Schleim hier überall ist? Gleich nochmal! Jetzt seid ihr gefragt, Kids. Welchen Aufprall fandet ihr cooler? 1 oder 2? Schreibt es in die Kommentare. Okay, ich kann mich einfach nicht gedulden. Jetzt zum Flughafen-Löschfahrzeug. Und hopp! Das klassische Löschfahrzeug. Da steht Fire Rescue. Das ist Englisch für Feuerwache. Hopp. Und jetzt nochmal rückwärts. Und gleich nochmal. Hopp. Schaut mal, ein Rettungskran, um Menschen aus brennenden Häusern in hohen Höhen zu retten. Den nehme ich mir gleich als nächstes vor. Hier haben wir noch ein größeres Exemplar, viel größer als das davor. Kids, jetzt haben wir alles dreckig gemacht. Naja, nachdem man alles dreckig gemacht hat, muss man alles auch wieder sauber machen. Dafür haben wir eine Waschanlage. Ist das nicht cool? So, komm, rein da jetzt. Ich merke gerade, das Einsatzfahrzeug hat Probleme beim Starten. Schaut mal. Da ist wohl Schleim in die Spritdüsen gekommen. Das ist ein Fall für die Werkstatt. So. Wie neu. Aus dem Flughafenlöschfahrzeug eine Waschanlage geworden? Oh, schaut mal. Der ist auch wieder wie neu. Das hat aber Spaß gemacht. Vergesst nicht, einen Like dazulassen. Und wenn wir beste Freunde sein wollen, abonniert uns. Dann verpasst ihr auch keins von den neuen Slimy Slow Videos.